Die Liebesgeschichte von Helga und Uwe. Die beiden sind unterwegs seit 1992 in diesem Auto. Stimmt das? In diesem Auto seit 92, ja. Aber direkt seit 84. Genau. Du hast mit dem Alter von 80 Jahren ein Tablet geschenkt bekommen, vor einiger Zeit. Ja, und das habt ihr eben erwähnt. Und dann hat der Kai Gimmler gefragt, der steht nämlich hier vorne. Hallo Kai. Wir sind nämlich unterwegs an der Mosel. Genau. Heute ist der 11. März 2022 und da haben wir die beiden gefunden. Gerade eben, wir haben sie nämlich gefragt, wo kann man denn hier gut stehen? Und wir waren in Neumagen-Drohnen, da ist nämlich alles zu. Und was haben sie gesagt? Genau, in Trittenheim. Ich wollte schon in Glüsserath sagen. Trittenheim sind wir. Und die beiden haben wir dann da kennengelernt und sind dann hier aufgefallen, weil der Clueliner, den die beiden fahren, das war bei mir immer so ein Kindheitstraum, als die Dinger damals auf den Markt kamen. Man muss sagen, das ist ein Auto, 1992, der ist überdimensioniert, der hat 2,5 Tonnen Zuladung, das gibt es heute gar nicht mehr, oder? Nein, die meisten sind ja überladen, wenn sie schon vom Hof fahren. Ja. Die sind also, ich würde sagen, mit 300-400 Kilo fahren die durch die Gegend, ja, die sind fast alle überladen. Ne? Die werden immer länger, aber aufgrund der Führerscheinregelung von 99 dürfen die Nachfahren von uns ja sowieso nur bis 3,5 Tonnen fahren. Ne? So, ihr habt ein Leben im Wohnmobil gelebt, so kann man sagen. Ihr wart immer unterwegs, oder? Nee. Nicht immer, aber die Hochphase waren 200 Tage im Jahr. Nicht immer. Man muss sagen, man muss sich an seinen Humor ein bisschen gewöhnen, oder? Nee, ist tatsächlich so. Jetzt fahren wir zwar auch noch sehr viel, aber die Distanzen werden kürzer. Wir haben jetzt im Moment nur einen Aktionsradius von 1000 Kilometer. Ja. Nur? Ja. Und früher sind wir einfach mal nonstop nach Andalusien gefahren oder so. Ne? Was heißt nonstop? Ich fahre grundsätzlich keine Autobahn, ja. Das heißt, ich brauche bis Gibraltar 14 Tage. Ja. Aber es lohnt sich heute auch nur, wenn du da 2-3 Monate bleibst. Ne? Ja. Wir überwintern nicht. Wir fahren immer wieder nach Hause, ja. Also, und ich bleibe nie an einem Ort. Ich will das Land kennenlernen. Ihr fahrt gerne in der Nebensaison, gell? Nebensaison, richtig. Juli, August musst du gucken. Da vorne ist ein großer Bomber. Nee, kommt nicht. Aber der ist ja jetzt natürlich, in der Zeit wart ihr sehr autark. Ja, wir haben uns das Auto ja gekauft, um autark zu sein. Wir wollen 10 Tage autark sein. Ja? Wir haben 600 Watt Solar um Dach, 600 Liter Versorgung, also 300 Liter Frischwasser. 300 Liter Frischwasser, 150 Fäkalien, 150 Grauwasser. Ja. Dann dicke Batterien, 600 AH. Da kommst du also schon eine Zeit lang hin. Ne? Dicke Lichtmaschine und all die Dinge, die technischen Dinge. Ne? Aber keine Lithium-Ionen, da bin ich nicht so für. Ne? So, gucken nach vorne. Da sind Übungsflüge von der Bundeswehr, die da sind. Hier in der Nähe ist ja ein Flughafen in der Eifel, so wie es ist. Wir stehen an der Mosel Trittenheim. Die Mosel war ja so in den 60er, 70ern, war das ja hier Nummer 1. So, und dann zwischendurch war das mal nicht mehr so. Und jetzt mittlerweile ist hier rappelvoll immer an der Mosel. Ist das schön hier? Ja, sehr schön. Was ist so schön an der Mosel? Die Berge, wenn man am Wasser steht und... Oh. Nein! Der Wein. Der Wein, ja. Und natürlich auch die schönen Frauen hier. Ne? Für mich jetzt. Ne? Also Du hast eben gesagt, ich soll das Video nicht machen, weil dann sieht jemand deine Freundin und deine Frau sieht das vielleicht zu Hause. War aber nicht so, oder? Nein, das war ein Scherz, ne? Also ein makabrer Scherz. Ne? Die Kinder sehen es ja auch, ne? Und die wollen ja von ihrem Vater nicht enttäuscht werden. Du hast viele Kinder? 2 eigene, ja. 2 eigene. Und du? Auch 2. Auch 2, das heißt, ihr habt 4. Nee. Das sind eure Kinder. Opa schon? Ja, natürlich. Wir die Kinder haben das ja ihm, die Enkelkinder haben ihm das Tablet geschenkt. Also die Enkelkinder? Ja. Die sind jetzt wie alt, die Enkel? 18 und 13. 18 und 13. Ja. Name, Vorname von denen? Ben und Nick. Ben und Nick? Ben und Nick, ja. Zwei ganz tolle Jungs. Ja. Und ihr seht die oft, oder? Ja, natürlich. Ja. Meine Tochter wohnt ja leider nur 1,5 Kilometer von uns weg. Okay. Also die belästigt uns mit allen schönen Dingen, die das Leben so mit sich bringt. Aber ich habe schon das Gefühl, die beiden hatten ein cooles Leben. Oder? Ja, auf jeden Fall. So ein gewisser Sarkasmus ist rauszuhören. Immer. Deswegen sind die auch so viel auf der Flucht 200 Tage im Jahr. Stark. Ja, ich nehme natürlich manchmal der eine oder andere nicht für voll. Ich kann auch ernst sein, ja. Aber seitdem ich aus dem Beruf bin, ich bin mit 57,5 Rentner geworden, ja. Aber mit einem eigenen Sozialplan, ja. Also vor fast 30 Jahren.
Ja, könnte man fast sagen. Ja, wenn ich jetzt nachrechne, was mir schwerfällt. So, du bist Baujahr, was bist du? 37. 37. Und du? 39. Nee, ohne Witz. Ihr seid 1939 geboren. Ja, und nur 4 Tage auseinander, ja. Ich am 13. August und er am 17. hat er Geburtstag. So, jetzt muss ich mal rechnen, wenn du mir mal hilfst. Das sind wie viele Jahre sind das jetzt? Wie alt bist du? Ich bin jetzt 82 und werde jetzt 83. Ey, du bist fit wie ein Turnschuh. Nee. Doch, ihr fahrt hier Fahrrad. Ihr habt uns gerade eben nee, ich habe dich eben gefragt und dann meinte ihr, da vorne in dem Ort, da ist ein Stellplatz, 4 Kilometer weg. So, also als wäre das irgendwie, aber ihr seid echt fit, oder? Nichts aus, nee, das stimmt. Wir haben Glück gehabt. Ja. In jeglicher Beziehung. Ne? Aber ihr wart immer sportlich ein bisschen? Wir waren 30 Jahre selbstständig, ja. Hotel und Gastronomie. Und da brauchst du nicht sportlich sein, da wirst du so gefordert, ja. Ne? Okay. Da hast du deinen 15-Stunden-Tag, ne? Und ich komme aus dem Gastronomie, aus einer Gastronomiefamilie tatsächlich. Also das Schöne in der ich habe gekocht. Du hast gekocht? Ja, und ich habe kassiert. Gute Teilung, oder? Ja. Ja, wir haben uns ja auch zusammengetan. Ne? Ich meine, das ist jetzt wieder sexistisch. Ich habe gesagt, ihr Geld und mein Verstand, das ist die beste Kombination. Ja, das darf man ja noch sagen damals, darf oder? man noch sagen, ja, wegen dem Geld. Ja. So, das heißt, er hat eine gute Partie gemacht mit dir, oder? Ja, sie hatte ungefähr 600 D-Mark Schulden und nicht 1000, als wir uns zusammengetan haben. Ja. Und damals war das waren unglaublich viel, oder schon? Ja, das war schon ganz viel. Ne, bis wir das abgestottert hatten, war ein Jahr rum. 1000 Mark Schulden, das war... Da hat man auch wesentlich höhere Zinsen wie heute. So, ihr seid mit dem Auto 500.000 Kilometer bis jetzt gefahren. Ja. Erste Motor, erste Kupplung. Ja. Und der ist jetzt gerade mal eingefahren quasi? Ja. Ist das ein Turbo? Das ist ein Turbo-Ladeluftkühler. So, das macht dem nichts, den Turbolader. Das heißt, du bist immer ordentlich gefahren. Ich bin immer mit ich fahre nur mit nackten Füßen, immer Samtpfötchen. Ne? Was ja wichtig ist, viele fahren ja dann, du hast es eben erwähnt, so ein Fiat Ducato auf 4,2 Tonnen oder so, total am Limit. So, aber hier hat der Turbolader Spaß, oder? Das heißt, der hat nicht so viel zu tun. Ja gut, ich habe ja auch nur 149 PS und die kleinen Kisten, die haben 184 oder 204. Ne? Die wollen schnell ankommen, die sind ja noch berufstätig. Ne? Ja. Die fahren nonstop mal eben und dann nach 14 Tagen ist der Urlaub rum. Ne? Und wenn wir losfahren, gibt es immer nur eine Sache. Früher nach Kompass gefahren. Ja. Fahren wir Süden oder fahren wir Norden? Ja. Das heißt, ihr wart schon überall. Im Norden wart ihr auch? Im Norden auch. Ja. Schweden, Finnland und so weiter. Ja. So, was war das schönste Ziel, wo Irland, ihr denkt? Ne? Irland. Für dich Irland, ja. Ist das nicht kalt? Ihr wart im Sommer da? Nee. Das war so toll. Das war der absolute Hammer. Mai, Juni und wir haben auf der Atlantikseite Badeurlaub gemacht. Im Mai war ich schwimmen. Im Mai, so früh im Jahr? Mai, Juni waren wir schwimmen zwischen den Delfinen am Atlantik. Das war wann war das? Moment. Vielleicht vor 8 Jahren ungefähr. Ja. Okay, das heißt, du ziehst wirklich... Nee, du hast eben einen Witz gemacht, hast gesagt, meine Frau zieht gerade einen Badeanzug an, ja. Nee, aber du willst aber jetzt nicht mehr in die Mosel gehen, oder? Doch. Ja, heute nicht. Heute nicht, nee. Heute ein bisschen kalt, oder? Nee, heute ist Freitag, baden wir nie. Sag mal, wenn man jetzt seit 30 Jahren, ich sag mal, so lange Rentner ist, ja, dann gibt ja viele, die verkraften das nicht. Ja, die gehen in Rente und werden krank. Ja, ich würde sagen, gerade das Reisemobilfahren hält ja fit. Ja. Du wirst gefordert. Ja. Du lernst jeden Tag neue Leute kennen. Sie hier, ihr zwei. Ne? Ja. Ne? Ihr wart mir zwar da drüben ein bisschen unsympathisch, aber jetzt kommt es langsam. Ne? Und das hält frisch, du wirst gefordert. Ja? Nein, er ist krank, er ist vor 8 Jahren. Wenn Sie mir den Führerschein abnehmen, ich fahre trotzdem weiter. Also brauche ich nicht zu sagen. Hast du Herzmark-Krebs? Ja, ein bisschen Bauchspeicheldrüsenkrebs. Hat keine Bauchspeicheldrüse mehr. Oh je, ist das schlimm? Der lustigste. Nee, das ist nicht schlimm. Nee. Das ist nicht schlimm. Nee. Ich gucke ja danach. Oder merken Sie mir das an? Nee, gar nicht. Nee, eben. Also, das heißt, du hattest zweimal Glück. Quasi. Das war gestern. Wir gucken nur nach vorne. Ja. Wir genießen die Tage. Wir fahren noch 10 Jahre mit dem Ding rum. Ja. Da muss ich mal sehen, je nach Finanzen, wenn er dann noch hält, fahren wir weiter. Oder wir kaufen uns vielleicht mit 95 ein neues Reisemobil. Ja, das ist ja... Nicht? Sag mal so, das Ziel, wenn du jetzt sagst, ja, so ist er. Wenn ich dich mal fragen darf, wenn du jetzt sagst, was sind für dich alte Leute? Alte Leute, das fängt schon ungefähr mit 48 an. Ja? Das liegt an der Lebenseinstellung. Ja? Es gibt ganz fitte, jetzt würde ich sagen mal 84-Jährige und es gibt unheimlich alte 62-Jährige. Ja?
Das ist eine Einstellungssache. Guck mal, ich glaube, eigentlich das hat doch im Leben jeder schon mal durch. Es gibt Phasen, da fühlt man sich älter, je nachdem, was man gerade tut, oder man fühlt sich jünger. Ja. Das hat gar nichts mit dem nominellen Alter manchmal zu tun. Also solche Phasen habe ich auch schon durch. Ja. Wo ich gedacht habe, Mensch, was fühle ich mich alt? Und dann hast du nochmal eine Phase, so aktiv wie man ist, umso jung fühlt man sich auch. Ja, da hast du 8 Jahre nichts mehr getrunken und schon fühlst du dich wieder jung. Ist so. Nein, das ist auch so, wie wir uns betrachten, ja. Das ist ja immer noch ein Mädchen, ne? Von nebenan. Ne? Ist das wirklich so? Wenn du denkst, wie lange seid ihr zusammen? Wir sind jetzt 62. 63. Ja, wir müssen erzählen, warum, in 14 Tagen. Warum ihr noch mal hier seid, habt ihr uns gerade eben erzählt. Ja. Weil das ist ja echt eine Story. Wir kommen jedes Jahr hier hin, ne? Mindestens einmal, wenn nicht zweimal. Ja? Weil wir vor knapp 63 Jahren hier geheiratet haben und die Hochzeitsnacht auch hier in Cochem im Hotel Brixade verbracht haben. Leider war die Hochzeitsnacht nicht so, wie man sich das vorstellt, ne? Aber wir haben das im Laufe der Ehejahre nachgeholt. Du hast es nicht gebracht, oder? Bitte, Uwe. Wie geil. Sympathischer kann es doch gar nicht sein, oder? So, dann habe ich ja noch Hoffnung fürs Alter, wenn ich dich hier sehe, muss ich sagen. Ich bin jetzt 53, ich bin quasi... ich hätte dich höchstens auf 52 geschätzt. Echt, danke. Ja, bitte. Das ist aber ein Haarschnitt. Schön. Ja, weil das ist soweit alles schön. Nee, also noch nicht. Ich muss sagen, die Zufriedenheit, das hängt ja vom Geld nicht ab, das weiß heute jeder, ne? Außer bei Murks, ne? Oder Marx, oder wie er heißt, ne? Der Tesla-Fritze, ne? Der scheint auch mit dem Geld zufrieden zu sein, ne? Aber wir haben gebrasselt, wie man so schön sagt, haben uns den eigenen Sozialplan gemacht, sind in Immobilien gegangen, haben unser Hotel verkauft, gut, wir haben selbst gebaut, mein Bruder war Architekt, und haben die Altersversorgung auf anderer Basis gemacht. Wir haben uns nicht auf die Rentenversicherung verlassen, ne? Die kriegen wir auch ein bisschen, ne? Immer so. Aber wir haben einfach das alles in die eigenen Hände genommen und haben selbst vorgesorgt. Ne? Und heute zehren wir davon, ne? Früchte. Wenn wir kein Geld mehr haben, verkaufen wir eine Garage. Das, was viele nicht wissen, ist, dass die Einkünfte aus der Vermietung von Immobilien in Deutschland, wenn man selbstständig ist, etwas geringer besteuert werden. Also das ist ja auch das. Und wie werden die besteuert? Das wusste ich gar nicht. 15%. Achso, du zahlst keine Steuern? Nein. Echt nicht? Nein. Wie machst du das? Also ich habe, als ich das Hotel verkauft habe, das ist verjährt. Als ich das Hotel verkauft habe. Das ist geil, ne? Ja, jetzt kommen wir auf einen Punkt zu sprechen, Das ist interessant. wo es in der Gastronomie so hapert. Ja? Ich verstehe, okay. Die Gastronomen, die brasseln und brasseln, haben von Steuer keine Ahnung oder von Abschreibung oder was weiß ich. Ja. Ich habe schon in jungen Jahren eine Steuerkurzpost vom Haufe Verlag mir geholt, blattweise, 8 Pfennig ein Blatt, ne, und habe das gelesen. Ne. So, also ich will es nochmal komprimieren. Du verkaufst dein Hotel, hast keine Steuer bezahlt, weil du dir das Hotel ja selbst vermietet hattest und so weiter, eine Betriebs GmbH, vorher eine GbR, dann hast du noch ein Restaurant gehabt, da hast du Gewinn gemacht mit dem Hotelverlust und so weiter. Kennt jeder dieses Schema, ja. Aber wenn du das dann verkaufst, dann zahlst du richtig Steuer, ja. Weil der Gewinn abzüglich Buchwert wird versteuert. Also haben wir 237.000 D-Mark Steuer bezahlt, auf einen Schlag. So. Und dann sind wir Privatier geworden. Ja. Und dann kriegte ich 1997 ein Schreiben vom Finanzamt. Wovon leben Sie? Da und da. Sollen sich Ihre wirtschaftlichen Verhältnisse nicht wesentlich verändern, brauchen Sie keine Einkommensteuer mehr. Ich habe seit 1997 keine Einkommensteuer mehr abgegeben. Ja? Kai, ein Traum. Ja, ich wusste nicht, und jetzt kommen wir auf den Knackpunkt, dass man diese Mieteinnahmen versteuern muss. Das wusste ich nicht. Ne? Das sind ja für den Mieter Privatausgaben, die er auch nicht absetzen kann. Stimmt, das wird gegengerechnet. So, hoffentlich hört er nicht der Scholz, der war ja mal Der lebt noch, der Scholz. Ja, lebt noch, ja. Ach, stimmt, der Bundeskanzler jetzt. Ja. Der Scholz, jetzt habe ich es ja. Nicht der Schulz aus Würselen. Es ist ja so, wenn du jetzt unterwegs bist und du hast so ein bisschen ausgesorgt, das entspannt ja, oder so ein bisschen. Viele haben ja Geldsorgen. Ja, aber trotzdem, wir springen ja nicht hier durch die Gegend. Ich fahre zum Beispiel einen Golf, der ist 23 Jahre alt, 5000 Kilometer im Jahr, weil das ist mein Hobby. Ja. Und das macht mich zufrieden, zu fahren. Ja. Und ich brauche keinen, wie heißen die, Tesla, Lamborghini oder dergleichen. Ne? Das ist doch alles Kikifax. Kai, du fährst was gerade?
Ja, ein Dacia Docker Kastenwagen. Das, super. Wenn ich nur noch mal einkomme, dass den Duster. Ja, den Duster, ja. Wenn ich hoch einsteige, das ist das Einzige, was ich kaufen würde. Ja. Aber sonst das Wettrüsten hier, ne? Da drüben steht ein Einkaufszentrum, wo wir gerade herkommen. Ich glaube, McLaren, Mercedes, ein AMG, 6,3 Liter, von 0 auf 100 in 3,7 Sekunden. Was soll das? Ja. Also was mir aufgefallen ist in den letzten 2 Wochen, die Leute fahren viel langsamer. Ist dir das aufgefallen? Ja. Also du fährst jetzt hier mit 70 auf der Landstraße, keiner will dich mehr überholen? Fotografiere mal mein Heck, bitte. Ja, bitte, komm. Was steht denn drauf? Clueliner, sorry, ich kann nicht schneller. Die Schneckenpost. Oder die Steuerfahndung. Genau. Wenn ich also die Serpentinen fahre, da fahre ich den zweiten Gang hoch. Und dann haben die schon mal gehupt. Da habe ich mir das jetzt sagen, der kann ja nicht schneller. Ich fahre im zweiten Gang, gucke mir die Gegend an. Ja? Der ist ja auch langsam. Landstraße 65, 70. Hier würde ich jetzt 65, 70 fahren. Ne? Ja. Kein Deutsch schneller. Was ich natürlich mache, ich blinke schon mal rechts, damit sie vorbei können. Ne? Falls sie es kapieren. Ne? Oder ich fahre mal in eine Bucht rein und so weiter. Ne? Aber ich will kein Hindernis sein. Ne? Aber normalerweise fahre ich auf der Autobahn 85, 90, damit ich die LKWs nicht behindere. Ganz klar. Ne? Trotzdem schieben die hinten auf. Ne? Dann fragst du über Funk, ne? Falls du noch einen deutschen LKW-Fahrer erwischst. Ne? Rumänisch kann ich nicht, Bulgarisch auch nicht. Ne? Hör mal, Kollege, noch einen Meter bis bei mir im Kofferraum. Ne? Aber, oder irgendwie so. Ne? Aber, ja, das war früher so. Da hast du Funkverbindung gehabt. Ne? Seitdem es Handy gibt. Jetzt muss ich echt mal durchfahren mit dem CB-Funk. Ist das noch so eine LKW-Fahrern? Nein, gibt's nicht mehr. Gibt's nicht mehr. Ich habe die Antenne abgemacht. Gibt's nicht mehr. Okay. Das war wirklich früher so, da war das der Buschfunk, oder? Ja, bis zum Kanal 9 oder 19 gegangen. Hör mal, Kollege, wie lang ist denn der Stau oder wo ist der Unfall oder so weiter. Ne, da ein bisschen quatschen. Das haben die auch gerne. Dann werden die aus der Lethargie rausgeweckt und schlafen dann nicht so schnell ein, ne, die LKW-Fahrer. Ich habe dir hoffentlich nicht zu viel versprochen. Du lernst beim Campen. Du bist ja selber Camper, Moment, oder? Ich bin ein alter Camper. Ich habe es halt nur die letzten 20 Jahre schlichtweg nicht mehr ausprobiert. Also ich war mit den Eltern viel unterwegs. Farker See waren wir immer gewesen, Wörthersee und so, diese Geschichten. Ne? Ja. Genau. So, und jetzt haben wir nämlich einfach gedacht, wir nehmen uns mal 3 Tage Auszeit. Meine Frau weint zu Hause. Ja, und wir kennen uns schon jetzt 5 Jahre. Das ist auch unsere Hochzeitsnacht quasi. Die Hochzeitsnacht quasi, das erste Mal. Ist das der erste Tag heute? Ich zeig, genau, wir sind gerade erst angekommen. Nee, ich meine jetzt die Trennung von der Frau. Ist das der erste Tag? Ja, ich bin noch nie getrennt gewesen. Ja, er ist noch ein bisschen verkrampft. Habe ich auch gemerkt. Komm, trink noch einen. Da darf ich mal ganz kurz eine ganz kleine Hofbesichtigung machen, dass wir einmal mal kurz mal schauen. Denn der hatte damals schon, das ist 92er Baujahr, Außendusche. Das war Serie damals. Nein. Das ist nachgerüstet. Hast du nachgerüstet? Hier ist vieles nachgerüstet, was man nicht sieht. Was zum Beispiel? Das ist zum Beispiel eine Retarderbremse. Das ist eine LKW-Bremse oder Omnibusbremse. Wenn ich viele Pässe fahre, fahre ich eine Stufe 1 bis 4. Ja? Telmar Retarder bremst von alleine. Ja. Ne, dann habe ich mal ein Schild drauf gemacht, weil da keine Bremslichter angehen. Ne. Und ich fahre im Leerlauf einen Pass runter. Ja, und reguliere die Geschwindigkeit mit diesem Retarder. Ja. Schone die Bremsen und so weiter. Ne. Die halten ewig dann die Bremsen, ne? Ja, gut. Die Autarkie wird natürlich durch Solar und was da alles so gibt. Ne. Lithium hast du? Das Lithium-Batterien habe ich nicht genommen. AGM. Ja. AGM habe ich genommen, ja. Aber sind natürlich alle sehr schwer. Ne? Ja. Ne? Also so eine Batterie wiegt 65 Kilo. Was ist dann der Vor- oder Nachteil zwischen AGM oder Lithium-Ionen? Ja, Lithium-Ionen, wenn du an die Komponenten, die dazugehören, damit die kompatibel sind, das ist bei mir nicht der Fall, dann hast du natürlich eine 200er wiegt 27 Kilo. Ja? Und eine 230, die ich drin habe, wiegt 65 Kilo. Und die kannst du nur bis 50% entladen. Und eine Lithium kannst du 90% entladen. Das ist also dann nicht eine 200er, das ist praktisch eine 400er. Ne? Ne? Natürlich pinke, 4.000 Euro. Ja. Ne? Der Nachteil ist, wenn man unterwegs ist im Ausland, die geht mal kaputt, die gibt es überall, deine Batterien. Natürlich. Quasi. Ja. Dieses Auto kann jeder Schmied reparieren. Ich habe keine Elektronik außer ABS. Ja. Sonst habe ich keine Elektronik drin. Ja? Da kann nichts kaputt gehen. Ja?
Was ist der jetzt drunter für ein Auto? Das ist ein Mercedes 814er drunter. 814er? Ja, wie der Name sagt. Das ist so, das ist so Nahverkehr, oder? Ja, das ist ein Baustellenfahrzeug, wenn du so willst, oder Möbeltransporter oder so weiter. Ne? Nicht kaputt zu kriegen. Heckantrieb? Ja, natürlich. Zwillingsbereifung, Heckantrieb. Ne? 6, 5 Zylinder, was hat der? Der hat nur 4 Zylinder. 4 Zylinder. Aber 4,3 Liter Hubraum. Ne? Der hat also Drehmoment ohne Ende. Ne? Ist er laut, wenn du fährst? Das ist ziemlich laut. Aber wir haben ihn leise gekriegt. Ne? Okay. Mit Blei und Nopsichung, Master und so weiter. Ne? Okay. Ja. Nee, also wenn man überlegt, also, wenn ich jetzt runter bin auf 60% mit den Batterien, ne, da kommt nichts rein, ne? Dann fahre ich eine Stunde. Ja. Ich habe so eine starke Lichtmaschine, die schickt ja 60, 80 Ampere nach hinten, 24 Volt, das ist 24 Volt, ja. Ne? Bist du ruckzuck wieder auf 90%. Ne? Ne? Natürlich, wenn du stehst, kommt nichts rein, natürlich. Ne? Wenn diffuses Wetter ist oder so weiter. Ne? Also ist für mich, wenn ich auf der Messe gehe in Düsseldorf, ich wüsste nicht, was ich kaufen sollte. So, ihr habt alles drin, Hubstützanlage habt ihr drin? Ja, Hubstützanlage, ne? Haben wir nochmal einen sauren Apfel gebissen, das ist die zweite, ja. 8.000, was hat er bezahlt? 6.000. Aber das ist schon sinnvoll, oder? Steht denn gerade? Meine Frau ist die sogenannte Prinzessin auf der Erbse. Die merkt sofort, wenn ich unter dem linken Rad ein Steinchen habe. Die Helga? Im Bett merkt die das, ja. Echt? Ihr kennt ja die Geschichte von der Prinzessin auf der Erbse. Ja, die kenne ich. Ja. So, wir steigen ein, ich parke. Guck nur kurz auf meine Wasserwaage, sind drin. Ne? Wir legen uns ins Bett, wir hängen. Ich nehme die große Wasserwaage, die habe ich im Bett, falls ich sie mal erschlagen muss. Achso, die da. Jetzt habe ich. Tatsächlich, wir hängen etwas. Früher hat man das mit so Klötze gemacht, ne? Aber jetzt macht man das mit Hubstützanlagen. Ne? Nee, da war ich Vorreiter. Goldschmidt ist ein Ausrüster für Dingsbums. Ne? Der hat 1991, 92 die ersten Stützen aus Amerika geholt, ne? Elektrisch. Ne? Jeder Einzelne hat einen Motor gehabt. Herr Goldschmidt lag in England unter dem Auto, weil die Stütze nicht mehr reingingen. Wir haben uns kaputt gelacht. So, die waren aber elektrisch, ne? Und waren ja ausgeleiert. Und da haben wir vor 2 Jahren noch mal diese Dinger da gekauft. Ne? Aber was kostet sowas alles? Ne? Es ist ja nicht billig campen, oder? Also was man früher gemacht hat, wir kommen ja vom Zelt. Ja. Kajakzelt, kleines Zelt, großes Zelt, kleiner Wohnwagen, großer Wohnwagen. Ja. So haben wir uns hochgedient. Ne? Gedient. Ja, richtig hochgedient. Ne? Da war Campen noch für eine Familie erschwinglich. Ja. Heute heißt das ja anders. Glamping oder so ähnlich. Ne? Ja. Ja, seit die Geissens auf dem Campingplatz da fahren. Ne? Wenn du heute in ein Concorde oder ein Morelo oder ich weiß nicht was reingehst, diese Leute, die werden nicht mehr gebaut. Die haben sich die Butter vom Brot nehmen lassen. Ne? Durch diese andere. Da kommst du rein, sagst du, was ist das hier? Ne? Glitzer, Glamour, Eyecatcher. Was sind das für Leute, die Sachen fahren, Morelos und so? Ja, das sind Leute, die auch ein Boot hatten oder Flugreisen gemacht haben oder Seychellen gemacht haben. Und dann sagen die auf einmal, Herr Jauch oder wer war es, ne? Der möchte ja jetzt auch Campingurlaub machen. Ne? Dann mieten oder kaufen die sich so ein Ding mal locker 400.000 Euro, 350.000 Euro. Ja? Und die Frau steigt ein und fragt als erstes, wo ist denn hier die Waschmaschine? Ne? Es gibt Leute, die haben eine Waschmaschine im Auto. Die haben hinten eine Waschmaschine drin. Auch Klufahrer haben wir auch schon gehabt. Ne? Und dann machen die das zwei Urlaube oder ein Jahr. Und dann sagt sie, das ist doch gar nichts. Ich lerne ja nur Poleten kennen. Spülmaschine habe ich gesehen, haben die dabei. Die haben Netflix, Amazon, Mikrowelle. Nicht gibt, ne? Also wenn du jetzt so ein von Firma Vario, ja, in Böhmten, ne, das ist ja ein Spitzenmodell, oder in Wuppertal der Volkner, ja. Der Volkner. Ja, zum Beispiel, ne? Der fängt ja erst bei 500.000 an. Ne? Das hat ja mit Camping nichts mehr zu tun. Ne? Aber diese Leute werden sie auf kleinen Plätzen oder in bestimmten Gegenden auch nicht treffen. Die kommen gar nicht drauf. Ne, die machen einen Plan vorher, ne? Autobahn und höchstens noch Bundesstraße. Ne? Und dann große Plätze. Ne? Und das Allerschärfste für mich ist immer, wenn die noch ein Auto hinter sich herziehen. Ne? Das American Way of Life. Ja. Hast du kein Auto dabei, Helga? Nein. Das gibt's doch gar nicht. Doch. Da, guck mal da, die beiden Räder habt ihr dabei. Ja. Wir hatten bis jetzt, wie heißen sie? Mountainbikes, ja.
Und voriges Jahr haben wir uns die 2 gekauft. Ne? Das ist ein Traum, oder? E-Bikes? Also ich muss schon sagen, sie hat es am Knie und ich habe es am Kopf, aber ist eine tolle Ergänzung. Wirklich. Man fährt noch dahin und wenn man sich verfährt, ist es kein Problem. Ja. Dann gibst du eben Gas. Ne? Das Schlimme ist, dass die so teuer geworden sind. Die Fahrradhändler heute, die machen sich eine goldene Nase. Das ist Wahnsinn. Ja, ist und wenn ich so einmal in die Finger kriege, der Fahrräder verkauft, er ist Fahrradhändler. Nee. Die sind natürlich total... Aber ihr könnt gerne auf mir rumhacken. Die sind total überteuert. Ja. Total überteuert, ja. Nur weil dieses Ding da drin ist, ja. Der Akku. Der Akku, ja. Ja. Lithium-Ionen, ne? Oder ist es Lithium-Eisen? Das ist Lithium-Ionen. Ionen, ja. Wobei, das System hier kenne ich jetzt nicht, aber gehen wir ja. von aus. Normales Lithium-Ionen. Ja. So. Das Ding ist runtergesetzt worden von 2,7 auf 1,8. Habe ich unterwegs gekauft, in Lahr im Schwarzwald. Ja. Ist doch fair, oder? Ja. Aber sie, da haben wir lange gesucht. Ja. Sie wollte Tiefeneinsteiger, Rücktritt und vor allen Dingen selbstfahrend. Ah, mit Gasgriff. Ist ja nicht selbstfahrend. Stimmt. Kann man umrüsten auf selbstfahren. Ne? Aber das ist serienmäßig. Und zwar ist es eine Werkstatt in Havigsbeck. Die haben sich auf Behindertenfahrzeuge. Dann habe ich den Behindertenausweis von meiner Frau genommen. Ne? Also, hat jetzt nicht gehört. Dann habe ich dann Rabatt gekriegt. Nein, Quatsch. Nee, aber das Ding ist gut. Einziger Nachteil ist der Frontantrieb. Wenn du mir mal kurz erklärst, wo du die lagerst, wenn du fährst. Die kommen hier rein. Die kommen da rein. Wie denn? Ja, ich mach die Klappe. Ah, die Klappe! Klappe! Leg den Lenker um und schieb wieder rein. Genau, wenn du mir das mal gerade zeigst mit der Klappe einmal. Ist das schwer? Oder? Nein, Einfach ziehen. nichts ist schwierig. So. Ach, das ist richtig Alles durchorganisiert. LKW-Technik hier. So, das heißt, du kannst sie da hinlegen, fertig. So, rein. so jetzt hast du Platz. Früher ist meine Schwiegermutter da mitgefahren hinten drin. So, und du brauchst auch keine Rampe dafür oder so? Nee, brauchst du nicht. Nein. Kriegst du so Ich an. bin auch Motorradfahrer gewesen, ja. Aber ich käme nie auf den Gedanken, mir Motorrad, einen Roller oder ein Auto hinterherzuziehen. Warum? Weil du dann nichts mehr tust. Na, da bin ich jetzt anderer Meinung. Ich bin halt auch leidenschaftlicher Motorradfahrer. Ja. Und wir haben uns gerade im Weg hierher unterhalten, wie kann ich mein Wohnmobil konfigurieren, dass ich meine Harley hinten reinstellen kann. Ja. Weil ohne das Ding fahre ich nirgendwo hin. Ja, okay. Du bist wahrscheinlich 10 Jahre jünger als ich, oder? Nee, 5 bis 6 Jahre sind's. maximal. Ich gehe ja nur nach Äußeren. Gut, der Bart ist weiß. Genau, das war es. Nein, aber die Alten, wenn die so einen PKW hinter sich her haben, ne, dann wurschtelt der den da runter, ja, fährt da durch die Gegend, ne, ist ja wieder, braucht er nicht wegzufahren. Ja. Ne? Oder die haben ein Motorrad, dann die Kluft, den Helm und das alles, und so weiter, wenn sie vernünftig sind. Ne? Ja. So, und dann setzt die Das Mutter. bin ich aber nicht, deswegen ich habe da gar keinen Stress. Ich fahre mich genau so auf meiner Harley, wie ich rumrenne. Drauf, ja, mit ihrem schmalen Dingsbums da. Ne? Und dann, dann fahren sie hier durch die Gegend, da kommst du nach Hause. Was haben sie denn getan? Die tun nichts mehr. Ja? Für einen Kreislauf oder was. Ne? Ja? Ich glaube, das ist ganz wichtig, sich zu bewegen jeden Tag, oder? Bewegen, ja. Ne? Jeden Tag ein bisschen. Ne? Du brauchst nicht jeden Tag 80 Kilometer Deswegen mitfahren. haben wir ja auch unsere beiden, das sind ja auch E-Bikes, die beiden Little Buddies. Die sind toll, oder? Die beiden. Mit denen hast du auch keinen Ja, Stress, würde da musst du nichts einstellen. mir Spaß machen, mit den Dingern rumzufahren. Wenn du es mal gerade mal probierst, magst du mal probieren? Ich habe zum Schluss nur noch Enduros gefahren, ja, weil mir da im Verkehr zu gefährlich war. Ne? Okay. Aber du findest auch bei Düsseldorf keine Strecke mehr, wo du wild fahren kannst. Ne? Ja, ist insgesamt in Deutschland schwierig. Ne? Ja, Holland ist besser. Ne? Ja, oder Belgien. Aber da gibt es keine Berge. Ja. Aber wir haben noch zwei E-Bikes haben wir noch zu Hause, aber 228er, die passen da nicht rein. Ne? Das war ein Fehlkauf. Dann haben wir Die waren zu lang, oder? zu hoch. Zu hoch. Ich kriege sie hier nicht rein. Das hier. Da rein. Ja, so, jetzt habt ihr unseren Lebenslauf. Nee, das war ja nur, ich nehme mal an, 5%. Du hast mir eben erzählt, die mit den dicken Autos, die fahren in 2 Jahre und sagen anschließend, da habe ich ja nur Proleten kennengelernt. Ist das so manchmal, dass die unter sich bleiben wollen? Dann hohe Nase? Ich habe mit Knufahrern so schlechte Erfahrungen gemacht, ja, was Toleranz und was Kollege erzählt, die glaubst es nicht, die sitzen neben dir im Bus, wenn du einen Ausflug machst, ne? Ja. Die Firma Niesmann und Bischof, die Familie hat ja früher diese Reisen gemacht, ja, ne? Für Apfel und Ei bist du da mitgereist, ne? Und da waren dann so zwischen 70 und 300 Fahrzeuge.
Ne? Je weiter es war, je weniger waren es natürlich. Ne? Und dann sitzt du dann im Bus, machst einen Ausflug und dann sitzt er und der erzählt, also er hat ja einen 900er, ne? Aber jetzt kauft er sich einen 1200er und so weiter und. Da habe ich schon gesagt, Herr Niesmann, der saß da vorne, Sie haben doch einen Kopierer dabei, ja. Ich sage, können Sie mal den letzten Kontoauszug von dem Herrn hier kopieren, der soll sich den hinten auf dem Auto kleben. Damit jeder weiß, wie reich er ist. Ich sag so, aber weißt du, was du eigentlich meinst? Camping ist eigentlich kein Hobby, es ist eine Lebenseinstellung, also die echten Camper. Ne? Und was du meinst jetzt hier mit dem Camping und so weiter, das ist irgendwie so ein bisschen die Verballhornung. Das ist irgendwo so ein bisschen sehen und es gibt jetzt auch Plätze, die können bis 14 Meter Länge und bis 4 Meter Breite. Nee. Weil der Slideout muss ja auch noch rausgefahren werden. 12 Meter ist Schluss in Deutschland. Nee, Anhänger. Ach, mit Anhänger. Damit du mit dem Anhänger vorne reinfahren kannst. Ja. Das ist so. Ja, also gut, okay. Du findest unter Kastenwagenfahrer die tollsten Leute, Bullifahrer und natürlich soll man nicht alle unter einen Kamm scheren, ne? Aber wenn die Frau schon aussteigt aus so einem Moreno, ja, behangen, ne? Warte, ich zeig das mal gerade. Und kommt dann. Ich weiß aber genau, was du meinst. Das heißt, es gibt aber nicht nur die, aber es sind schon einige. Nein, man soll es auch nicht pauschalisieren. Ne? Ja. Aber die neigen natürlich dazu. Ne? Wenn sich ein Morelo-Fahrer mit einem anderen trifft, ja, die freuen sich natürlich. Ne? Ja. Das ist ja unter sich. Das ist das gleiche Niveau. Ne? Ja. Trotzdem nur einen fäkalen Entsorgungsbetrieb hat. Ne? Ja. Scheiße, kannst ja auch Geld verdienen. Ne? Aber es ist. Er hat recht. Ja, er nimmt es wirklich aus dem wahren Leben. Ne? Ja, das ist so. Das heißt, es gibt eine neue Generation von Campern. Ihr steht ja viel frei, oder? Wir versuchen frei zu stehen, ja. Wegen dieser Massen. Ne? Ja. Du glaubst ja nicht auf diesen Reisemobilstellplätzen, wie dicht die manchmal neben dir parken. Du kommst mit dem Fahrrad zurück und kriegst die Klappe nicht auf. So dicht. Ja, da kriegst du ja so einen Hals. Ne? Oder du stehst jetzt hier, da fährt hier einer rückwärts rein. Tür an Tür. Da sage ich, hallo, woher kennen wir uns denn? Oder sind wir vielleicht sogar verwandt? Es gibt ein ungeschriebenes Gesetz, man sollte immer in die gleiche Richtung. Jawohl, immer die gewisse Intimsphäre noch wahren. Ja, das ist das. Ja, ne? Das habe ich ja gesagt, als wir eingeparkt haben. Ich habe gesagt, dreh dein Auto um. Es hatte nur was damit zu tun. Kastenwagen ist was anderes. Er steht dann gerade. Das ist der Vorteil, wenn er andersrum ist. Ja. Aber wir haben das direkt bei euch gesehen, haben gesagt, die beiden, die lassen wir jetzt mal in Ruhe. Die haben bestimmt viel Spaß heute Nacht. Wen der stützen. Sag mal, nein. Alkohol, das ist ja oft bei Campern so, die ballern sich dann mal abends mal so ein, zwei Flaschen. 2, 3 Mobile, machen eine Wagenburg, ne? Und die anderen wissen morgens, worüber die sich unterhalten haben und so weiter und so weiter. Ne? Was ich sagen will, es fehlt die Lagerfeuerromantik. Ja. Das heißt nicht, dass ich hier auf einem Platz ein Lagerfeuer machen muss. Aber die haben ja schon Probleme, guten Tag zu sagen, wenn sie kommen. Du kommst angefahren, willst grüßen, macht er schon die Rollo runter. Kommen angefahren, sofort Fernsehantenne raus. Echt? Ja? Ich habe gar keine. Auf einmal, nach 10 Minuten fährt er wieder. Ich sag, der hat keinen Fernseher gekriegt. Ja. Ist lustig. Achso, da war ein Baum davor. Da war ein Baum davor. Ja, das ist gut, wir haben die, weil im Winter oder wenn es früh dunkel wird, ne, du kannst ja nicht, irgendwann geht dir ja auch der Stoff aus oder irgendwas. Ne? Ja, ich verstehe. Ja, verstehe. Ne? Aber ist das wirklich, ihr seid jetzt über 60 Jahre verheiratet, oder? Ja. Oder zusammen? Ich erzähle ja nicht alles. Nee, ich weiß, aber das ist ja... zu sagen, der Alte ist pervers. Bitte, Uwe. So, der ist morgens am Kaffeetisch schon so lustig. Ist das schon? Ja. Das kommt aber nicht bei jedem gut an, oder? Oder spielt es keine Rolle dann? Seitdem ich aus dem Beruf bin, sage ich alles. Ja. Ich meine, ich beleidige keinen persönlich, ne? Aber wenn mir einer krumm kommt, dann sage ich dem. Ich muss auch immer aufpassen, weil er zeigt mich ja auch immer wieder hier in seinen Filmen und ich bin ja berufstätig, ich bin auch selbstständig. Ja. Aber was machen wir draus? Lernen nichts, ne? Wenn du in Pension bist oder in Rente bist oder nicht mehr arbeitest oder was auch immer, dann brauchst du auf keinen mehr Rücksicht zu nehmen. Ja? Du musst nicht die beide Fäuste in der Tasche machen, was in der Hotellerie, in der gehobenen Hotellerie. Ja, ich komme aus der gehobenen Hotellerie, ja. Nicht selbstständig, aber gelernt, ja. Breitenbacher Hof oder Parkhotel in Düsseldorf und so weiter.
Da musstest du 3 Fäuste in der Tasche machen. Ja? Achso, die Leute sind komisch manchmal. Nee, egal. Die haben dich mit ihrem Geld mitgemietet. Du bist immer noch eine Etage drunter. Ne? Und wenn du dann pensioniert bist, ja, und da kommt einer, ne, wie letztens kommt so ein riesen Phönix an, ja, der rangiert und wir stehen so zusammen, ne, mit anderen Campern, rangiert und ich sag, weißt du, wann der richtig steht? Nee, ja, wenn der Tank leer ist. Aber da kam die Frau dann raus und hat sich praktisch für ihren Mann entschuldigt. Der wäre erst eine Woche in Pension. Ne? Und das Auto ist neu und so weiter. Wissen Sie, der hatte früher 5000 Leute unter sich. Jetzt hält er nur noch Referate. Ne? Ich sage, wieso war der Friedhofsgärtner? Hat er wirklich gesagt? Hat er gesagt? Zack, weg war sie. Sie war weg. Nachher bin ich zu Ihnen gegangen und habe gesagt, liebe Frau, jetzt und hier, in dem Zustand, wo Sie mit Ihrem Mann sind, ja, zählt das Auto nicht, zählt nur noch der Mensch. Aus, Ende. Ja. Legen Sie mal Ihren Familienschmuck ab, kleiden Sie sich salopp und dann kommen Sie auch gut an. Ne? Das sind so kleine Erlebnisse. Ne? Ja. Sag mal, als das so schlimm war, jetzt die Pandemie, wo seid ihr da gewesen? Wart ihr zu Hause? Auch an der Mosel, ne? Wir sind auch gefahren, ne? Wir sind Nordsee gefahren, also innerhalb Deutschlands. Ne, am Lago Maggiore waren wir auch. Ne? Ja. Da war ja ruhig. Ich bin ja 2000, bin ich ja raus mit meinem Sohn in Südfrankreich. Ey, du konntest mitten in der Hochsaison, erste Reihe, Meer. Das war der schönste Urlaub aller Zeiten. Ja. Wir wären jetzt normalerweise unten bei Narbonne oder im Roussillon wären wir irgendwie. Aber ich bin einen Tag vor der Operation noch hier operiert worden. Am Knie oder am Fuß? Ne, am Fuß, ja. Und sollte an für sich schonen. Ne? Und da, um überhaupt wegzukommen, habe ich gesagt, pass auf, wir fahren einfach nur zum Kaiserstuhl. Ne? Also unten in Freiburger Gegend ist mal 5 Grad wärmer und so weiter, war auch schön. Ne? Und deswegen sind wir überhaupt hier. Sonst wäre man normalerweise jetzt in Südfrankreich. Ne? Wo da? Auch wieder Narbonne? Ne, also wir fangen dann in der Camargue an, ne? hinter Marseille und dann die ganzen kleinen Orte runter. Ne? Dann überall. Ja. So, es ist ja so, ihr könnt ja jederzeit überall stehen, wenn es euch nicht gefällt. Das ist das, ein bisschen Freiheit hast du noch. Die große Freiheit hast du nicht mehr, ne? Aufgrund der Masse. Wir haben vorher 70.000 neue Reisemobile gekriegt. Zusätzlich. Wir sind jetzt bei knapp 700.000. Aber glaubst du, dass der Trend anhält? Weil ich glaube, so ein bisschen durch diese Corona-Situation haben viele jetzt ausprobiert, Camping gemacht. Vor allem die ganzen Kastenwagen. Ist vielleicht gar nichts für uns. Die ganzen Kastenwagen sind gekauft worden, ne, für 60.000, 70.000 Euro. Ne, Bekannter von mir auch. So, und dann fahren die los. Ne? Und ich denke, dass sich das... ich meine, wir werden ja Corona in den nächsten Jahren noch nicht los sein. Ne? Nee. Aber der Mensch hat sich daran gewöhnt, würde ich sagen. Ne? Man sieht das ja auch heute. Ne? Man nimmt das nicht mehr so ernst. Ne? Hast du den schon mal gesehen, den Kastenwagen da? Es gibt tolle Autos. Der ist innen drin so groß wie ein großer. Ja, die haben einfach... Intelligenter Grundriss. Die haben den einfach in Polen wird er gebaut und die haben sich Gedanken gemacht, da ist in der Mitte nichts. Ist alles frei. Ja. So, und deswegen wirkt er so groß. Ja. Und ich sage immer, ich habe mit dem Kai, der dachte ja, ich komme mit einem großen Auto, hat er gesagt, der ist aber klein, hat er gesagt. Der hat die Tür aufgemacht, was hast du gesagt? Geht ja. Ich weiß schon gar nicht mehr, was habe ich denn gesagt? Es gibt ganz tolle Autos, wie zum Beispiel der La Strada Nova L, ich weiß nicht, ob ihr den kennt. Ja, kenne ich. Strada Monocoque-Bauweise. GFK. Ganz toll, ganz tolles Auto. Muss aber 80.000 aufwärts anlegen. Ne? Ja. Mit Mercedes 6-Zylinder drunter. Also wenn es langt. Ja, ich sage, da fängt er an. Ne? Ja. Also ganz tolles Auto. Ne? Wenn ich mal Witwer bin... Darf ich mal reingucken in deinen, ausnahmsweise? Ja, das war einmal... Ich ziehe auch die Schuhe aus. Ich habe noch nicht gesaugt. Ne? Genau, wenn du mal so lieb bist, mal vorgehst, sei mal so lieb, dass ich das mal zeige. Denn damals die gute Stube... Ja. Soll ich die Schuhe ausziehen? Nein. Geht das? Nein. Okay. Nein. Dann komme ich mal rein. Das ist die Hubstützanlage. Alle 3-5 Jahre schmeiße ich das Ding. Die Hubstützanlage von Goldschmidt. Ihr habt keinen Hund, oder? Nein, nicht mehr. Nein. Nicht mehr. Ihr habt einen Hund gehabt, oder? Was habt ihr? Ja, wir haben nur einen Boxer gehabt. Ne? Aber ist er gestorben, oder? Die sterben früh, ja. Und am zweiten haben wir dann nicht mehr. Ne? Ist das schön hier mit dieser Sitzgruppe, oder? Ja, teils. Im Nachhinein hätte ich lieber die Barversion, ja. Ist irgendwie eleganter, ne? Aber zum Essen, es gibt nichts Schöneres, ja. Ne? Du sitzt gegenüber wie im Restaurant. Ja, oder wie im Zugabteil. Ne? nee, das ist schon gut. Wir hatten früher das Fernsehen hier und da haben wir immer so hochgeguckt. Ne?
Und dann haben wir uns, als das dann losging mit Flachbildschirm und so weiter, haben wir uns den dann gekauft. Ne? Ja, das sind Luftschwingsitze. Sitze, ja, das Übliche hier so. Ne? Sag mal, dieser wunderbare Retarder, wo ist der Knopf dafür? Ja, das ist er. Das ist er. So, das heißt, du hast mehrere Stufen, stellst du das ein? Vier Stufen, ja, ja. Ja, den mach ich von Hand, ne? So, ihr habt eine Standheizung Diesel? Vorne ist die Dieselstandheizung, ja, da ist sie, ja. Ne? Für Notfälle, oder? Ne, jeden Morgen mach ich die an, ne? Achso, da wird schön warm. Wenn die ist, ne, mach ich die an, dann geht sie wieder weg, ne? So, die Rückfahrkamera hast du schon gehabt, damals auch schon? Ja, ist leider die zweite, ne? Das war ja alles analog früher. Auf dem Fernseher alles analog, ne? Wir mussten ja alle, konntest du in eine Mülltonne stampfen, ne? Und musst dir was Neues kaufen, ne? So, und der Motor ist hier drunter, unter dem? Der Motor ist halb drin, halb draußen, ne? Und das ist die Haube, habe ich mit Blei von innen gemacht, einen Optikschaum von außen vom Polster machen lassen. Schluckt Schall ohne Ende, ja. Das macht viel aus, oder? Ach, das macht so viel aus, das ist toll, ja. Ja, so kleine Änderungen dann, ne? Ist natürlich, ihr habt jetzt kein Hubbett drin, das heißt die Schränke, nein, der wird groß. Das wollte ich nie. Ich wollte nie ein Hubbett, wozu auch, ne? Das macht den Innenraum kaputt, ne? So, und der hat jetzt alles, was du für 2 Personen auf kleinstem Raum brauchst, ja? Der hat da die separate Dusche. Der hat eine richtige Dusche? Ja, der hat eine Dusche. Die wird zwar zweckentfremdet, mit Garderobe, ja, wie das so üblich ist, ne? Gestern Abend noch schön geduscht. Darf ich mal ganz kurz unten reinfilmen in die Kartoffeln? Weil, ja, die haben wir reingeholt, weil es gefroren hat. Hat gefroren? Ja. Das ist die Sportflasche. Dann, ihr habt ein richtig großes Bad, das ist auch toll. Hier ist eine Porzellantoilette, die Kunststofftoilette habe ich damals schon rausgeschmissen. Ach, der Tank ist direkt drunter, das ist ganz simple Technik. Ganz simple Technik, kann nichts kaputt gehen, ja. Ne? Wasserspülung, Ende, ne? Und das Bett reicht für 2 Personen. Ihr habt ein Querbett. Du bist ja ein großer Mann. Wie groß bist du? Ich bin nur 1,80. 1,80, aber das geht, oder? Über 2 Meter da, ne? Okay. Das ist 2 Meter. Hier, und, das ist nur 1,45. Aber viele, die Deutschen sagen ja, ich brauche ein Längsbett, damit man rauskommt. Ich würde sagen, ja gut, okay, man kommt sich wohl näher. Ne? Längsbett ist wirklich für alte Leute sehr gut. Aber dadurch wird das Auto 60, 80 Zentimeter länger. Ja. Ne? Ja. Ne? Und was ich bei diesen ganzen Autos hasse, die sitzen alle vorne im Führerhaus. Ja. Die haben vorne die 2 Sitze. Ja. Dann haben die hier noch eine ja gut, das wäre ja dann bei der Barversion auch so, wenn du eine hättest. Barversion habe ich mal gehabt, ja. Da ist der Sitz. Ja. Da ist der Tisch. Ja. Hier ist noch ein Sitz. Ja, genau. Hier ist noch ein Sitz. Und hier ist die Couch. Ja. Auch nicht schlecht, oder? Aber Wohnraum. Ja. Das Ding hat ja für die Größe einen relativ großen Wohnraum. Ja, oder stimmt. einen lichten Wohnraum. 7 Meter, sagst du, ist ja lang? 7 Meter ist ja nur. Hier ist die Klimaanlage. So, ich zeig mal. Das ist noch original, erste. Das ist die erste. Und hier ist die berühmte alte Warmwasserheizung. Eine alte 3010, oder was ist dann? 2920. 29, habe ich noch nie gesehen. 2928, ja. Echt? Ja. Das ist ja sensationell, die geht noch. Aber richtig. Die ist jetzt an nur auf warmem Wasser, ne? Zum Spülen. Und so. Okay, das heißt, ihr habt jetzt hier drin Heizkörper, richtiger Heizkörper, Doppelbodenkonzept? Richtig, ja. Hier, das ist alles mit Schleifen belegt. Fußbodenheizung. Das ist wie zu Hause, ne? Aber nachgeröstet. Ne? Ach, das war nicht, oder wie? Das war nicht, ne? Ja. Und da sind Konvektoren, die laufen rum, ja? Die laufen einmal rum, ne? Die waren aber schon drin, die Konvektoren. Die waren schon drin, ja. Aber die Fußbodenheizung habt ihr nachgerüstet? Die haben wir nachgerüstet, ja. Ich wollte gerade was sagen, was haben wir noch nachgerüstet? Also hier, das Interessante bei dieser Heizung ist ja, Warte, ich komme. wenn ich jetzt losfahren würde, ja, im Winter, dann mache ich hier meinen Wärmetauscher an und schicke dir das warme Wasser nach vorne. Ach so, das heißt, Das Kühlwasser ist nicht mehr kalt. Das Kühlwasser dient als Heizung, dann für die Alde. Das heißt, die Pumpe ist an? Wenn ich das anmache, Entschuldigung, dann heizt die Heizung mein Kühlwasser. Ja. Umgekehrt, wenn ich fahre, mache ich die Heizung aus, lasse aber nur die Pumpe an, heizt mit dem Kühlwasser das ganze Auto. Das ist ja praktisch. Ist toll, ne? Du hast einen Gastank, habe ich gesehen. Gastank, ja. Ist der groß, der Tank? 100 Liter. 100 Liter. Das heißt, du kommst da mit dem Winter einen Monat? Musst du 20% abziehen, sind 80, ja. Geteilt durch 2 hast du gute 40 Kilo. 40 also Kilo. 4 Flaschen hast du, ne? Ich habe gar keine Flaschen mehr. Raus. Okay.
Gar keine mehr. Ne. So, und das heißt auch, Gas ist auch hier zum Kochen? Alles auf Kompressor. Ja. Ja, Kompressor-Kühlschrank. Wenn du einmal bei Malaga bei 30, 40 Grad gestanden hast und die Butter läuft ja raus, ja. Ich habe das bis 88 mitgemacht und dann habe ich nur noch Kompressor gehabt. Ja. Ich darf da mal reinschauen, Kühlschrank bei dir? Mal kurz mal, ihr seid ja Rheinländer. Boah, ihr habt da richtig eingekauft, oder? Meine Frau kocht wie ein Weltmeister. Wie ein Weltmeister. Ja, die hat ja früher Restaurantküche gemacht. Ach so, die kann kochen, oder? Die kann aber richtig kochen. Okay, prima. Die kann richtig kochen. Die macht mir hier ein Menü auf diesem kleinen Ding drauf. Ne? Ach, die kann richtig kochen, meine Frau. Die kocht hier richtig, ja. Okay, sie hat ja auch gekocht, hat sie erzählt. Hier ist nochmal eine Sache, die auch nicht alle haben. Das ist nochmal ein separater Wasserhahn. Trinkwasser. Hier drunter ist ein Seagull Wasserfilter, der auch bei der Bundeswehr und so weiter Verwendung findet. Ich habe hier eine Wasserprobe genommen. Das nehmen wir zum Kochen und zum Zähneputzen. Habe diese Wasserprobe zu den Stadtwerken Düsseldorf gebracht und die haben mir dann eine Analyse gemacht. Ja. Bakteriologisch, toxisch 99,9. Nur irgendwas hat nicht geklappt, ja. Aber besser als in südlichen Ländern das Wasser. Flaschenwasser. Oder? Flaschenwasser. Noch sicherer. Noch sicherer. Ne? Ja. Hier ist Spezialanfertigung. Warte. Geschirr. Das ist rüttelfest hier drin, ja. Das ist ja unglaublich. Ja. Das ist dann das Originalgeschirr, oder was? Das wird immer weniger. Geht's ab und zu mal kaputt, oder? Ja, wenn man Streit hat. Ne? Fliegen die Teller. Das ist das Klugeschirr von damals. Das hat jetzt so lange gelebt. Ist ja unglaublich. Hier sind auch noch Tastenteller, ne? Da stehen sie ja noch. Ne? Habt ihr denn auch so einen Sektgläserschrank wie in den Morelos? Nein, haben wir nicht. Habt ihr nicht? Wir haben noch nicht mal eine Glasvitrine. Wir haben auch keine Chromstreifen. Wir haben gar nichts. Ne? Das habe ich nochmal gerüstet. Du hast aber eine Druckwasserpumpe hast du schon drin, oder? Ah, die zweite. Und eine in Reserve natürlich. Ne? Das haben wir alles. Ne? So, komm, wir gehen nochmal zu deiner. Ist das die zweite Polster nach 30 Jahren? Ne? Polster habt ihr getauscht. Damals waren die Türen amerikanischer Bauart oft. Nein, die amerikanische Tür nicht. Viele haben die noch lange gehabt. Das ist eine Originaltür. Das ist eine richtige Tür. Heutzutage kann man davon träumen. Das heißt, die hat ein richtiges Haushaltsschloss drin und ein ordentliches Schloss. Und dann nochmal zusätzlich das. Ne? Ja, richtig mit Griff. Ne? Sag mal, jemals. Das hier, das ist der Hammer. Ja, was ist das? Doppelverglasung. Doppelverglasung vorne. Ringsum Doppelverglasung. Ja. Gegen Hitze gut, gegen Kälte gut. Sag mal, darf ich dich mal ganz kurz was fragen, Helga? Habt ihr jemals Angst gehabt, frei zu stehen, alleine? Nee. Warum nicht? Die Frauen haben immer Angst. Hier, aber in dem Auto hat sie keine Angst. Scheiben drin, wenn der abgeschlossen ist. Nee, da habe ich ein ganz sicheres Gefühl. Ja. Und wir haben in Saint-Marie de la Mer gestanden, ja, mit noch 8 oder 10. Ja, überall ist eingebrochen. Zweimal nachts eingebrochen worden. Die gehen nicht des geringsten Widerstands. Sie gehen nämlich an Ducatos oder an Citroën, wie die Türen vorne hat. Ja. Klick auf, Krückstock, Hose raus, Jacke raus. Da geht keine Sau dran. Das ist so, die meisten schlafen sogar dabei. Die machen die so leise auf, die Autos. Die merken das gar nicht. Ich glaube, das stimmt nicht immer alles. Immer stimmt es nicht. Vieles ist getürkt. Das muss man sagen. Ja, wird gar ein bisschen übertrieben. Aber ich sag mal, jetzt, das kann gar nicht sein, dass die da einschlafen. Und zwar hatten wir mit einem Arzt gesprochen, der sagte... Hier in der Mosel haben wir einen Holländer kennengelernt, der war Arzt. Der hat auf der A61, wo sich diese Sachen gehäuft haben, die Einbrüche auf Lkw-Fahrer und Karawanfahrer, haben die eine Kommission gebildet und eine Gruppe, Deutsche und so weiter. Und dann haben sie die Leute mitgenommen, die angeblich mit Gas abgespritzt worden sind. Ach, mit diesem Narkosegas? Ja. Narkosegas, ja. Weißt du, wie viel Gas du da reinspritzen musst, ehe das da oben im Alkoven landet? Ja. Gas ist unten. Ich glaube, die meisten schlafen einfach richtig gut. Das heißt, die kriegen das gar nicht mit, also wenn da irgendwas passiert. Ja, ich denke mal, es ist wahrscheinlich für Lkw-Fahrer, denen gerade die Ladung geklaut wird, eine probable Ausrede. Ne? Ja, jetzt, das ist aber jetzt eine Behauptung, muss ich sagen. Ja, ich spinne ja nur, weil wenn er sagt, es ist unrealistisch, irgendeinen Hintergrund muss es ja geben. Sie haben die mitgenommen und wollten wissen, welches Gas das ist. Ja. Die haben nichts festgestellt. Ja. Also beim Lkw-Fahrer ist es ja so, meistens fällt die Ladung ja von hinten runter, ne? Und wird dann verkauft. Ja. Gibt's das schon mal? Ja, wir haben auch schon mal was gekauft. Ihr habt eure E-Bikes ja auch billig gekriegt, ne? Da war ja auch irgendwie sowas. Ja, die lagen auf der Autobahn. Wie süß. Boah, seid ihr ein Paar. Das heißt, ihr habt hier in der Nähe geheiratet, nochmal in welchem Ort?
Kochen. Kochen. So, warum Kochen? War das damals so ein Hit hier? Kochen? Nein. Ich weiß es nicht. Er hat von seinem Chef. Ich weiß jetzt, mein damaliger Chef, ne, der hatte einen Gastronomiebetrieb und der hatte viel weit von hier bezogen. Und der hatte mir 4 oder 5 Gutscheine gegeben, wo drauf stand, der junge Mann ist angestellt bei mir. Der Fuchs. Damals schon der Rabattking, oder? Der befindet sich auf der Hochzeitsreise. Bitte bewirten Sie ihn auf meine Kosten. Und da der ja Abnehmer war, also guter Kunde war, wohnen wir überall mit offenen Waren. Der erste Abend war in Kochum, Weingut Hieronymi, vergessen wir nie. Nie. Ja? Okay. Nie. Wir waren, Das ist noch da, das Weingut? Gibt's um noch? 9 Uhr waren wir, bitte? Das ist noch da, das Weingut? Ja, das gibt's noch. Gibt's noch. Ja. Ganz alte, auf der anderen Seite ist das. Ne? Ja. Ja, und beim zweiten Weingut waren wir schon ein bisschen vorsichtiger. Das war in Ellenser Goldbäumchen, die Lage, vergesse ich auch nie. Da haben wir gesagt, ich trinke nur eine Flasche mit euch, ne? Gib uns den Rest so mit. Dann haben wir das alles im VW Käfer. Ne? Ja, und da ging er kaputt. Und wir hatten 120 Mark. Da darf ich noch fragen, wann das war, VW Käfer? Das war alles die Das war noch ein Brezelkäfer, ein 52er Brezelkäfer mit 24,5 PS. Da sind wir 59. Und da ging der Ölkühler kaputt. 59. haben wir geheiratet. Ich bin 68 geboren, kannst du dir vorstellen, da war ich noch Suppe. Ja, da war nichts da von mir. Ja, gut. So, damals Fernsehen gab es Gut Ding schon? braucht Wein. Es gab damals nur 2 Programme. Da gab es schon Fernsehen. Ja, 2 klar. Programme, oder? Oder 3? Fernsehen kam ein bisschen später, für den Normalverbraucher. Ja. Kam später. So, ihr habt ja damals kein Fernsehen gebraucht. Da war ja hier draußen. Ihr habt immer. Ab wann seid ihr draußen gewesen, Camping? Ab welchem Jahr? Immer draußen. Immer draußen. Immer draußen. Deswegen verstehe ich nicht, dass die Leute sich so große Autos kaufen. Die Camping spielt sich normalerweise zu 70% draußen ab. Deswegen sind die Kastenwagen gar nicht so schlecht. Ne? Wenn die entsprechend, die sind ja immer draußen. Du musst raus. Da musst du raus. Ne? Gut, wenn ich jetzt im Winter bei Regen oder irgendwie im Schnee. Du, darf ich dir mal kurz was zeigen bei mir? Wenn du mal kurz mitkommst. Ich habe was Besonderes gekauft. Der hat ja relativ viel Ausstattung. Aber eine Sache haben wir vollkommen gemeinsam. Vielleicht. Ja, ist ein Firmenwagen. Also ist hier vom Fernsehen. Guck mal hier, ich habe keine Markise. Siehst du? Was habe ich? Du hast auch keine Markise. Weil ich habe hier vorne eine Kederleiste, das ist alles, was ich habe. Ja, das ist richtig, das ist ein Sonnensegel. Das ist ein Sonnensegel rein, Klasse. weil du kannst nicht stehen, da kommt der Wind und ruckzuck. Du kannst auch nicht überall, vor allem, wo du in der Wild stehst, kannst du die nicht ausfahren. Ja. Wenn ich mich irgendwo am Friedhof oder irgendwo schön verkrieche, wo es schön ist, da kann ich keine Markise rausfahren. Da kann ich vielleicht ganz diskret einen Stuhl da vorne hinstellen, wo mich keiner sieht. Ja. Deswegen habe ich keine Markise. Ne? Ja, und das war mir nämlich wichtig. Ich habe gesagt, ich brauche keine Markise. Ich habe das beim letzten gar nicht rausgefahren. Sonnensegel ist richtig. Ja. Sonnensegel ist richtig. Das ist nämlich super. Ja. Nee. Also das heißt, du hast ja viele Tipps. Ist das hier so, du hast viel nachgerüstet bei dir. Das macht die Erfahrung, oder? So ein bisschen, was man braucht, was man nicht braucht. Die Diesel. Nach 3 Fahrzeugen weißt du ja, was du brauchst oder was für dich passend ist. Ja. Aber die Dieselstandheizung ist schon klasse. Das heißt, du hast immer eine Ersatzheizung, wenn die mal nicht gehen sollte. Richtig. Ich hatte sogar einen wassergekühlten Generator hinten drin. Ja. Der mit heizen konnte, wassergekühlt. Ja. Der wog aber 110 Kilo. Also war schwer. Aber der machte richtig Power. Ja. Ne, der hat mit 25 Ampere die Batterien geladen. Ja. Okay. Also, war der laut? Ja, der war schallgedämpft. Ja. Erstmal 4-Takter, Diesel und wassergekühlt. Ja. Aber er riecht. Also. Diesel. Lass mal Diesel. Ach, stimmt, die Prinzessin auf der Erbse. Den habe ich rausgeschmissen und dafür habe ich jetzt eine. Das hat er gesagt, nicht ich. Ja. Habe ich eine Tiefkühlbox da drin, ja. Domatic. Das heißt, du kannst ja richtig nochmal dein Bier, was nimmst du mit? Wein? Nein. Meine Frau kocht vor. Ja. Sauerbraten, Rouladen. Kalbschnitzel wird mitgenommen. Wir essen kein Fleisch, kein Schweinefleisch mehr. Ja. Und so weiter. Es kommt alles da rein. Ungefähr für 14 Tage, 3 Wochen kommt das da rein, ja. Zwischendurch wird eine Suppe gegessen oder weiter. Ne? Wir verpflegen uns selbst. Da darf ich mal sagen, was dein Mann gesagt hat eben zu mir. Er hat gesagt, meine Frau, die kann kochen, das glaubst du gar nicht. Die hat das so drauf, die macht hier alles selber, hat sie gesagt, weil wir haben in den Kühlschrank reingeguckt. Und da ist das so, du kannst gut kochen. Was ist ein Lieblingsgericht bei dir? Kocht alles. Kocht alles gut. Das glaubst du auch? Mittag gibt es unsere Enkel. Ja. Die wollen von uns kein Geld, wenn wir kommen. Der sagt, Oma, mach mir mal Rouladen. Ja. Der andere sagt, Oma, mach mir mal Frikassee. Ja. Dann koche ich für die Kinder. Die Kinder wollen essen von mir. Also oder ich bringe Frikadellen hin. Also ich
Ich koche auch gerne. Aber Heute noch. backen kann sie noch besser. Ach, Uwe, bitte. Es gibt im Umkreis von 5 Kilometer in unserem Ort keine Arzthelferin oder kein Arzt, der nicht schon mal Florentiner, Käsekuchen oder dergleichen gekriegt hat. Kai, das wäre deine Frau gewesen. Was ist Florentiner? Nee, ich sag nur, weißt du, was das ist? Das ist das Entree. 20, 30 Das ist Stück. das Entree. Stollen. Da wartest du nicht 1,5 Stunden, Er soll da mal wartest du ein 3 Kärtchen Minuten. geben. Ich schick ihm Dann sagt die, Weihnachten. hallo, komm mal rein. Uwe? Komm, wir gehen Butter und Öl kaufen, du fängst an. Ich habe eine Werkstatt, ja? Feldwald- und Wiesenwerkstatt. Der repariert alles, Müllwaren, alles. Ne? Mercedes kannst du ja nicht bezahlen. Ne? Der kriegt einen Käsekuchen, einen Aprikosenkuchen. Der hat 10 Leute. Ja? Ne? Und da sind ja viele bei, die aufgrund ihres Glaubens kein Fleisch essen dürfen. Und dann wünscht der Chef sich, der Uli, Frikadellen. Ja? Sagt aber, denk dran, ne? Ich habe ein paar Moslems drunter. Ne? Dann haben wir letztes Mal gefragt, wie viele Frikadellen? So ungefähr 20. Ja, weil ja jeder 2 isst. Da hat sie gesagt, das kann doch nicht sein. Da wussten wir nicht, dass er 10 Leute hatte. Da hat sie gesagt, was macht er mit 20 Frikadellen? Ne? Da kommen ja noch 10 Brötchen oder 15 Brötchen dazu. Und da kommen noch Senf zu, da kommen Servietten. Da gehe ich mit diesem Paket in die Werkstatt. Ja. Ich sage, hier Uli, für deine Leute. Ach, der ist ja auch Und dann sehr, sehr lieb. lasse ich das Auto reparieren. Boah, du bist aber auch Wahnsinn, was du alles drauf hast. Lass ich das Auto reparieren, ne? Die Und Leute, dann sage ich, Uli, es ist so einfach manchmal. Immer, das mache ich aber auch. Also meine Lieblingswerkstatt kriegt auch immer Hörnchen zum Frühstück. aber das kannst du nicht überall, das gibt es kaum noch. Doch, ich mache das auch so. Nur wenn du dem Chef in die Augen gucken kannst heute. Und, Ja. und nicht dem an der Rezeption, ne? Der Guten Tag sagt bei Mercedes und dann macht direkt 80 Euro. Ne? Ich darf aber auch dazu sagen, ihr kommt ja aus der Gastronomie. Das heißt, ihr habt ja gelernt, mit schwierigen Leuten klar zu werden, oder? Ja, zum Beispiel. Ja. Nur mit katholischen Pasteuren nicht. Es gibt aber auch so Leute, da sagst du wahrscheinlich in der Gastro nur Ja und Amen, oder? Und dann bist du froh, dass sie wieder fahren, oder gibt's das nicht? Nachher, wenn du selbstständig bist, wir haben uns 65 selbstständig gemacht. Ja? Einen ganz kleinen Betrieb mit 28 Sitzen nur. Ja? Das haben wir 2 Jahre gemacht. Da haben wir gemerkt, du kommst nicht weiter. Du trittst auf der Stelle, das Ding war zu klein. Und dann haben wir ein leeres Lokal gemietet, das war ganz neu gebaut. Ja? Traditionslokal, aber neu gebaut. Das war 67. Das haben wir eingerichtet und so weiter, mit Küche, mit allem drum, haben es verschuldet. Ja? Und das haben wir 15 Jahre gemacht. Hör mal, da waren 2 Bundeskegelbahnen bei. Ja? Ich hatte 100 Kegelclubs. 100 im Monat. Ja? Das waren schon mal 1000 Menschen. Und warum sind die gekommen? Essen. Nee, Essen. Wenn Martin war, ja, dann haben wir an 3 2 Tage. Tagen Manchmal oder 3. 3 Tage Brezeln. jeweils, wir hatten glaube ich 70 Sitzplätze, ne? Wenn mich alles täuscht. Da hat die 200, Gänsekohl. wie heißen die? Gänsekeule. Gänsekeule gemacht. Gänsekeulen. Ja? Das ist die morgens um 4 Bitte, wenn du nochmal machst. Hier für die Gänsekeule. Da ist die morgens um 4 Uhr aufgestanden. Was hat er gemacht für eine Bewegung? Ja, ich kam jetzt nicht auf den Namen, Gänsekeule. Ach so, damit es hier einfällt. Ist das der Trick, Wir wenn gehen man mal ins mal... Restaurant und dann sagen wir hier, 2-mal. Und dann musst du erraten, was wir wollen. Ja, da ich auch hätte das schon eine 1000-Euro-Frage beantwortet. Die 1000-Euro-Frage. Kommunion-Konfirmation in bis zu 3 Schichten. Ja. Wir kriegten die Anfragen nicht runter. Sag mal, damals war ja Fastnacht Würstchen am Faden für die Kinder. Da war ja damals auch die Belustigung an Fastnacht. Ist ja heute nicht mehr so, oder? Das war bei uns nicht. Nee. Karneval, Fußball, Europameisterschaft, Weltmeister hätte ich am liebsten zugemacht. Warum? Uninteressant. Ja. Uninteressant. Das normale Tagesgeschäft. Wir wohnten 1 Kilometer vom Friedhof weg und 500 Meter von der Basilika. Ja? Du glaubst, Achso, das darf man nicht sagen, oder? wir haben in den 15 Jahren, ich sage es trotzdem, Ist ja verjährt. Nein. Achso, nee, sag's nicht. Nee, komm. Wir machen eins, denn hinten drauf bei, ich sag das sind aber mal, alles Sachen, die gibt es nicht mehr. Wir haben 4000 Beerdigungen gemacht. 4000. 4000. Es gibt keine Beerdigung mehr. Doch, aber die Bestattungsunternehmer machen das jetzt alle selbst in ihren Räumen. Die ist schlimm, oder? Sag mal,
Sag mal, du hast wirklich einen Mann. Wenn ich selber auf den Friedhof gehe, ne, da ist auch Verwandtschaft, ne, die kenne ich alle. Die kenne ich alle. Deswegen kamen die auch alle in Schwarz. Ne? Das hat hier Die glaubten ja alle, die könnten die Beerdigungskosten absetzen. Ja? Ja. Aber nicht die Happy können sie nicht absetzen. Ne? Ach, da haben wir einen Spaß gehabt. Das heißt, ihr wart groß. Wie viele Leute haben da gearbeitet bei euch? Höchste waren wir 13. Ne? 13. Alles Aushilfen. Die einzige Festangestellte war sie. Geht heute auch nicht mehr. Ich habe nachts mit dem Steuerberater Aussichtslohnquittung geschrieben. Aus dem Telefon. Ja, soll es ruhig sein. Ne? Okay, so, jetzt machen wir Schluss. Wir werden eins machen. Es gab keine Computer. Aber die Spitze ist das, was wir nachher gemacht haben, danach. Parallel haben wir ein Hotel gebaut. Ja? Erst ein Grundstück gekauft in einem Industriegebiet. Ja. Da waren 100 überregionale, internationale Firmen. Ja. Da gab es kein richtiges Hotel. Da haben wir ein Hotel gebaut. Nur mit 23 Betten. So, die Frau sagt, er darf nicht mehr sagen. Er darf nicht mehr. So, aber ich mag dich trotzdem, muss ich sagen, denn du bist... Weißt du warum? Ja. Weißt du, warum du mich machst? Ja. Von meinen Steuergeldern ist nicht ein Starfighter finanziert worden. Gut, das lassen wir jetzt mal so stehen. Kai, ich habe dir nicht zu viel versprochen. Mir fehlen auch die Worte, aber echt einfach geil, was er hier erzählt. Ne? Das war damals... Das geht heute nicht mehr. Mit dem Starfighter. Wenn du das war ein Hotel Garni, ja? Nur mit Frühstück. Ja. Das Hotel hieß Hotel Unterfeldhaus, wie der Ortsteil. Ja. Aber bei den Sekretärinnen, wo ich vorher eine Goodwill-Tour gemacht habe, und habe mich vorgestellt, hieß das Hotel belegt. Das Hotel hieß Hotel. Das Hotel belegt. Das Hotel hieß Hotel belegt, weil das immer belegt war. Wir haben 80%, 85% Auslastung gehabt. Ja. Über das ganze Jahr? Über das ganze Jahr. Ja. Wir haben keinen Rabatt gegeben. Ich habe 1978 110 D-Mark für ein Zimmer bekommen. 78? 78. Da waren das war noch Reis, das war noch Reismark. Das sind 1100 Mark heute. Ja, genau, warte. Ostmark oder was meinen Sie jetzt? Ja. Nee. Nein, das war damals der Hammer. Ja. Also damals war es so, wenn ich da mit 100 Mark in Aldi gegangen bin, da wollten die Leute die Polizei rufen als Kind, weil die dachten, wo hat ihr die 100 Mark her? Ja, war wirklich so. 31. Dezember, egal welche Messe ist in Düsseldorf, ihr kriegt immer ein Zimmer für eure Leute. Nie haben wir Messepreise genommen, nie. Wir haben immer die Preise gelassen. Einzelübernachtung angenommen. Immer. Doppel. Nein. Doppel vermietet meinst du jetzt? Ja. Nee. Stunden? Nee. Nein, aber da waren ja Firmen, die haben ihre Leute geschickt, 6 Wochen lang, von Montags bis Freitags. Das war damals noch. Das gibt es heute nicht mehr. Wir hatten Samstag, Sonntag frei. Weißt du, was mir mal passiert ist? Wir waren... Das ist jetzt eine echte Geschichte. Wir waren in Frankfurt auf einer Messe. Ja, also es war damals die Bauma in Frankfurt. Vielleicht weißt du noch, Baumaschinenmesse. Ja. So, und da war eine Freundin von mir, die hatten kein Zimmer bekommen. So, und dann habe ich gesagt, ich hatte nichts zu tun, ich war dabei. Ich nehme mal das Telefon in die Hand, telefoniere ab. Dann habe ich ein Zimmer bekommen für 38 € in Offenbach. So, dann haben die das gemacht. Da sind die dann hingefahren mit dem Vater, Mutter, Kind. Da war das ein Stundenhotel und der Preis war pro Stunde. Das ist echt so passiert. Nee. Doch. Weil ich habe das dann gebucht und da habe ich gefragt, was kostet das Zimmer? Und da hat er gesagt 38 €. Ich dachte, das nehme ich sofort. Das wäre mir jetzt mit 85 lang genug. Da stellst du nicht mehr länger wie eine Stunde, ne? Was stellst du denn für Ansprüche an die Frau? Mein Gott, die ist ja kaputt nach einer Stunde. Sag mal, was ist das Geheimnis einer langen Ehe? Jetzt mal ehrlich, weil viele... Respekt vor den Menschen. Ja, hat er recht. Streitet ihr euch schon mal? Ja, klar. Ja. Auch beim Kniffeln, immer. Kniffel spielt ihr? Ja. Wenn ihr heute Abend was hört, dann bin ich das, weil ich verliere. Okay. Dann lockert die und dann sind sie alle lustig und das ist alles gut. Genau. So, ich lasse euch jetzt mal, wir gehen jetzt mal einkaufen. Ja. Es gibt hier Hast du auch Bilder jetzt gemacht von uns? Ja klar, natürlich, ganz viele. Bewegte Bilder. Alles. Man kann aus 25 Bildern pro Sekunde jeweils ein Foto machen. Das heißt, ich habe jetzt ungefähr 10.000 Fotos gemacht von euch. Ja. Und wir werden aber unsere Kärtchen austauschen. Wann die Abzüge? Sonntag wird das wohl gesendet. Gesendet? Ja, im Fernsehen. Hier im Saarländischen Rundfunk? Nee, Saarland-Fernsehen. Wir sind die Bösen. Im Saarländischen Rundfunk. Wir sind fast der Saarland. Nee, sind wir nicht. Aber ist es so, es gibt einen Kanal, der heißt German Television auf YouTube, muss man gucken. Und da machen wir dann so tolle Geschichten, zum Beispiel über
Die Helga, richtig, aus der Nähe von Düsseldorf. Und den Uwe. Und der Uwe hat wirklich ein ganz tolles Reisemobil. Alufraß wenig, oder? Wenig. Nicht mehr als meine Verkalkung. Das ist schön. So, also ein Hinweis noch für ein langes Leben. Was ist dein Tipp für ein langes Leben? Ja, so weitermachen. Weitermachen. In Bewegung bleiben. Immer in Bewegung bleiben. Gut essen, trinken. Wurst essen. Bisschen Liebe dabei. Ein kleines bisschen Alkohol kann man trinken. Ich darf gar nicht mehr, wegen der Bauchspeicheldrüse. Ich trinke alkoholfreies Bier. Da hinten steht es drin. So, und du? Ich trinke mit. Trinkst du Bier mit? Okay, was ist bei euch die Biersorte? Was trinkt ihr? Alles, was alkoholfrei ist, hat er jetzt. Ja, also nichts Alkohol macht ihr nicht, oder? Nein, also wir trinken auch schon mal, wenn wir jetzt Hochzeitstag. Wir haben auch ein Gläschen Sekt. Gläschen Sekt mal. Ja, aber wir haben alkoholfreien Sekt. Und der Wein schmeckt nicht, aber seitdem er im Krankenhaus war und der hat gesagt, nichts mehr, haben wir auch nichts mehr getrunken. Das ist mal eine Frage, wenn ihr nach Hause kommt, ja, ist das nicht groß, das Haus anschließend? Mir kommt das immer so vor, wenn ich in Camper bin, 2 Wochen und komme nach Hause und denke mir, wie groß ist das Haus? Wir haben ja kein Haus mehr. Ihr habt kein Haus mehr? Nein, wir haben eine Eigentumswohnung, 124 Quadratmeter. Ja, ist aber groß im Vergleich zum Camper, oder? Ja. Ist das nicht so, man kommt da nach Hause und denkt sich, wozu brauche ich das alles? Oder ist doch? Ja, das stimmt schon, aber wir haben sie nun mal, die Wohnung, und es ist schon in Ordnung. Ja. Helga, ich danke dir herzlich. Alles klar. Und du bist 82, der Mann ist 84. 82 und er ist 84. Er ist 84. Wir sind beide im August ein Jahr weiter, ja? 3 und 85. Ach so, dann bist du ein bisschen älter geworden. Jünger. Gut, ein Jahr jünger, ansonsten 2 Jahre jünger. Ja. Du bist also das junge Luder quasi. Ja. So ist es. Ich danke dir herzlich, Helga. Das war sehr, sehr erfrischend. Und ich bin mal so gespannt. Er hat dich so beschrieben als die beste Köchin der Welt. Wirklich sehr. So. Uwe, ich muss Tschüss sagen. Kai, Hammer. Wahnsinn, was wir hier erlebt. Ne? Und jetzt muss man sagen, es ist ja nicht mal ein richtiger Campingplatz. Wir stehen ja hier mit 3 Wohnmobilen und kriegen dann so ein Gespräch. Einfach nur geil. Ja, das ist toll. Und das Schönste fand ich eigentlich deinen Ausflug in die Richtung der Glamping-Leute. Ja. Denn da werden sich wohl einige wiedererkennen, oder? Denke ich auch. Ne? Okay. Denn die sind ja laufend auf YouTube oder irgendwo unterwegs. Ne? Ja, die gucken ja nichts anderes mehr. Die gucken nichts anderes. Die wollen sich selbst ja auch immer wieder sehen. Ne? Ihr eigenes Selfie wollen die ja sehen. Ne? So, Uwe, Helga und Kai. Und ja, noch ein kleines bisschen Werbung. Du hast einen Fahrradladen? Jawohl. Komm, wir können mal hier steht es ja drauf. Warte mal, wir zeigen mal. Tschüss, euch beiden. Wir kommen gleich nochmal, okay? Da stehen sie. Und mit meinen absoluten Lieblingsfahrrädern, in die du jetzt auch mal ausprobieren kannst. Lil Buddies. Lil Buddies, genau. Von Rough Cycles in Regensburg sitzen die, haben in Europa eine Rahmenfertigung und einfach absolutes Funbike. Und gerade für einen Camping-Einsatz wirst du mir passen beide in den Infinity. Passen beide in den Infinity und allein der Spaß, den wir gleich haben werden. Die Leute gucken, also gerade wenn du zu zweit unterwegs bist, noch mehr, oder? Ja, hier kannst du mal rein, das coole Rumdümmeln. Der Kai. Mit Motor. Das macht einfach was her und macht Spaß. So, vielen Dank, Kai. Bis zum nächsten Mal. 11. März 2022 in Trittenheim. Ich habe nämlich gesagt am Eingang, was habe ich gerade irgendwo anders gestanden, deswegen sind wir so durcheinander. Also hier ist Trittenheim. Ich habe nämlich zu dir gesagt, nimm am Ortsschild einfach einen gelben Aufkleber und deck das R ab. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.